Push mal bitte nachher hin. You have cooked one raw meat. Ey, was hast du für eine schöne Körbchengröße? Nachgehabt. Jetzt muss ich noch den Rucksack öffnen, Moment. Alle Schüttel leer, Croft erwartet. Hä? Aber ich muss das eine erstmal verteilen, oder? Du musst einfach draufgehen, rechts. Voll. Heyo, heyo. So, das nächste Stück kommt. Am Lagerfeuer. Lagerfeuer. Wir schwenken nach links. Wir schwenken nach Ich rechts. kann nicht Wir schwenken. schwenken nach links. Moment mal Wir kurz. schwenken nach Bei rechts. mir schwenke ich nicht. Oh. So eine Wir Frau. schwenken nach links. Zack, da rein. Erst das Fleisch. Erst das Fleisch. Die Frau groß und stark wird. Oh, das ist, oh mein Gott, die Frau brennt doch nicht. Gottes Willen. Feuer liegt die. Lagerfeuer liegt. Ich mach mal ein Foto, wartet mal. Und das Lied geht noch viel schneller. Warte, warte, denn warte, jetzt dann warte. wird es zum Hit. Darum singt er Lauter! Dum. Ey, Colt, lol. Ups. Wie rollig sie ist. Oh mein Gott. Oh. Wer geht zuerst rüber? Ich. Nein, ich bin dran. Oh. Ich bin Ey, jetzt müssen wir jetzt aufnehmen gerade. Da oben! Oben links, Mann! Da läuft er doch! Über Ah. uns, der Weiße, ne? Ja, ich verarsche euch nicht! Da läuft er wirklich! Schießen ab. Warte, nicht schießen, hochlaufen. Lauf's mitlaufen. Den lass ich weg! Mit Wartet. Scharfschützengewehr. Gleich Nein! hinter ihm. Ey, und ihr denkt, ich verarsche. Willst du ein Messer, ne? Nein, warte, ich Oh, hab das rote Connection. Verbindung, warte. Warte, bis ich wieder grün hab. Der ist vor mir gleich. Nee, warte, ich lass ihn weg. Vielleicht sollte ich ihn mithören. Sehr schön. Alter, der hat voll das Fett am MG gehabt! Ja. Ich Alter! dachte mir grad, ey, da läuft echt einer. Der glaubt, ich verarscht euch? Alter, ich Ja. echt grad verarschen. Oben Ich weg. auch. Oh, der hat einen M24-Sniper, Alter. Oh. Das ist meine, das ist mein. Das Ich hab ihn ist meine. erlegt. Ich krieg den Okay. Rucksack, ich krieg den Und der Rucksack. hat 5 Magazine dazu, Ich krieg Alter. das, Core, ich bekomme die Ferngläser, Ich bekomme Der gar hat nichts, eine ehrlich gesagt. RGO Frack. Kompass bekommst du, Ich will, Max ich will bekommst die du. Sniper, ich will die Sniper, Hast gib du mir die die Karte? Sniper. Alter, der hat noch eine Map, ich nehme eine zweite Map mit für einen anderen. Brauchst du eine Karte? Admin Server will Autostart in 1 hour. Ja, also eine Stunde haben wir noch. Ja, ich kann die Map nicht mit reinnehmen. Muss ein anderer mitnehmen. Alter. Den Killers nehme ich noch mit. Du kannst die CZ 550 haben. Als Sniper. CZ. Also Alles er. Sniper gut, besser als die M16A2. Nein, für ihn, weil er hat ja kaum Waffen. Ja, aber ich sagen. bin jetzt am überlegen, ob ich meine Hier ist noch eine M16A2 Karte, ich ablege und dann, brauche keine Karte. ob dann die Sniper vom Quali. Braucht jemand eine Karte? Lass doch Dings die. Das ist mein Rucksack hier. Nicht anfassen. Qualle. Was meinst du? Soll ich die mitnehmen oder nicht? Deine Was Sniper. hast Sonst gibt's ja auch Dings. was denn die Karte oder was? Ja, dann nimm die, dann, Dave, nimm du die Sniper, wenn du willst. Mario, was hat der alles hier drin, ey? Du kannst auch du und dann nehme ich deine oder so. Keine Ahnung, Sniper. Ja, Qualle, ist die Sniper gut? Ja, hast du gerade, aber habe ich kaum noch Munition für, ne? Deswegen. Ansonsten Ich nimm du kann die. den Rucksack mitnehmen. Ja, ich Ja, muss halt mal so lange, dann- bis ich nichts anderes hab. Genau. Hat der noch 6 Makarov-Magazine, Alter. Also ich hätte die Rucksack jetzt mitgenommen. Also, Ein Killer habe ich 3 Stück, da brauche ich nicht noch ey, einen.